Christi zurück zu PES 2017. Mir san jetzt da im Aufstellungsmenü und wir werden uns das einmal ein bissel genauer anschauen, bevor wir jetzt in die nächste Partie einsteigen, umsteigen, Standardtaktiken, Aufstellung ändern. Wie du siehst, warte mal. Map. Ah. Ich hätt ja gern ein bissel was Offensiveres, ehrlich gesagt. Standard 4-2-3-1. Ja, wo ist jetzt der Unterschied? Warte mal ganz kurz. Offensivanweisungen. Okay. Erweiterte Anweisungen. Ja, das ist mir jetzt grad ein bissel zu hoch. Warte mal. Deckungsarten, flexible Formation. Ah, okay. Weißt was, wir probieren's einfach weiter so. Weil momentan kann ich mit denen net viel anfangen. Wieso zeigt es beim Zanone einen roten Pfeil nach unten? Da gibt's aber einen besseren Bildschirm. Aufstellung positionieren, editieren. Ah, warte mal. Linkes Mittelfeld. Tausch ma. Okay, das geht alles owi. Ah, genau so ist das gegangen. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. 54. Wie du siehst, rechts oben, das Zahl verändert sich. Das heißt, wir könnten rein theoretisch. Was hab ich denn jetzt gemacht? 54. Pallister vielleicht? Na, jetzt bin ich wieder bei 51. Pallister. Wen hab ich da jetzt gehabt? Mein Bua, du bist so blöd. Ein Serkis. Da tut sich net viel. Soric, Frani, Kesseltein. Was verändert sich da? Das geht owi, das geht a owi. Das bleibt gleich, das bleibt a gleich und das geht a owi. Mit dem Pallister geht's eins aufi. Ich hätt gesagt, wir belassen das jetzt einfach einmal so. Spielereinstellungen, okay. Unterstützungseinstellungen, Auto, Startaufstellung. Nach nicht editiert, nach Form. Mache ma so, automatische Abseitsfalle, des losse ma dabei emol aus. Ich hätt gsacht, mir belassen des jetzt einfach emol so. Mir gengen jetzt mol so mit diesen Einstellungen gehn ma jetzt einfach emol in das nächste Spiel. Und dann schauen ma uns des emol an, was uns halt so blühen wird, gell? Ja. Wir spielen gegen East Sussex. Zeit vorstellen. Zum nächsten Spiel bitte, danke. Anstoß, Strategie. Des kenne ma, des hammer do schon bearbeitet. Der Coutinho is vorn. Wart emol. Wart emol kurz. Na, des losse ma so. Aber der Castledine. In Castledine, wart emol. Wart emol. Offenes Mittelfeld. Der Castledine 72. Der hätt 75, aber des bringt mer ja nix. Na, der Sturm bringt mer aa nix. Jankov bringt mer aa nix. Zentrales Mittelfeld. 53, 50, 53. Na, den muss ich so lassen. Wenn ich en Schipper mit erm austausch, bleibt es gleich. Ja, en Coutinho muss ich do lassen. Der Coutinho is, ja, des is mein Arschretter, sag ich jetzt emol. Ja, ich hätt gsacht, mir belassen die Aufstellung jetzt emol so. Wir schauen, was sich ergibt im Laufe des Spiels. Macht wieder Spaß, macht echt Spaß. Kann ma lassen. Kurzer Augenblick. Ich glaub, des hammer schon zur Genüge gesehen, wenn ich's vorstellen kann, heißt's. Jetzt wird gespeichert. Aber jetzt da. Los geht's. Hüpsa! Boah. Ah! Grunze! Mir müssen uns jetzt schon langsam emol viere arbeiten. Und emol schauen, ob ma emol irgendwie emol in Führung. Du Depp, du. Naja. Ha! Coutinho, ich konnte deinen Gedanken nachvollziehen, aber leider hat's nicht zum Erfolg verholfen. Nö. Du Kleine. Ich weiß, ich kunnt vielleicht an Schwierigkeitsgrad owwerstellen, aber des will ich net. Ich hab mit fortgeschritten aufgehört. Was war jetzt? Danke. Guter Ansatz, Coutinho, guter Ansatz, guter Ansatz. Aber das bringt alles noch nix. Der war aber eh arschknapp eigentlich. Gell? Ja, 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 ja. Gut, weiter geht's. Na komm, komm, komm. Ha! Grütze. So. Nein, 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 nein. Komm. Dort is der Ball und nirgends anders. Du alte Backpfeifen. Weil ich trau's mir net zu, dass ich jetzt a Tor einilass. Heilige Wimmelscheiße. Egal. Ah, der Schwierigkeitsgrad passt schon. Bissel Herausforderung soll's ja doch sein. Schau. Okay, gut. Wie lang wird schon nimmer gespielt? 3 Jahre? Sicher schon. Aber es hat mich wieder mal gejuckt, weißt? So gehört sich's und net anders. Und jetzt muss a Sieg her. Wir wollen ja die Mannschaft a bissel motivieren, ne? Nicht wahr? Jo, genau. Natürlich sollen uns die Jungs a net davonlaufen. Das is ja wieder net. Irgendwie geht mir der Knopf noch net ganz auf. Man gut, man muss ehrlich gesagt gestehen, ich hab halt dann zum Schluss schon a bissel übertrieben gewonnen a. Am letzten Mal, das kann ich mich noch relativ gut erinnern. So, komm, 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 auf, auf. Nein, nein! Himmelarsch und Zwirn. Pause? Boah, das is jetzt aber schnell gegangen. Na gut, die Halbzeit dauert nur 5 Minuten, ne? Aber wir sollten, wie viel haben wir denn? 50, 50. Okay. Mal schauen wir mal schnell was anderes. Irgendwie führt das nicht zum Erfolg. Müssen wir was anderes schauen. Aufstellung ändern, Offensivanweisungen. Aufbau, angriffsbereit, weit, flexibel. Unterstützungsbereich. Ich probier's einmal. Man muss ja alles probieren irgendwie. Aber ich brauch in Coutinho brauch ich Fuhren, das is einmal klar. Gibt's da beim Soric irgendwas, was ich ausbessern kann, ohne dass ich, ich verlier zu viel? Ja, das is momentan das Beste, was ich machen kann, ehrlich gesagt. Ja. Ja, mehr kann ich momentan net machen. Ab in die zweite Hälfte. Ah, Kruzifix da. Das war wieder mal ganz knapp daneben. Scheiß. Na gut, werden wir schon irgendwie hinkriegen. Na komm. Na komm. Nein. Sehr geil. Er hat... Coutinho, du bist ein Trottel. Ein Hotte Hotte Hüpfertchen. Shit! Danke. Melikov, du sollst den halten und net wegschmeißen. Haust vielleicht gleich ins eigene Dirndl, du Zwergnasen. Ah! Nein! Danke. So, Vieri. Ich halt's net aus, ich halt's net aus. Ich krieg den Scheißball net ins Dirndl. Wart einmal kurz, wie is denn das gegangen? Eckstrategien, da. D-Zug, langer Pfosten. D-Zug. Machen wir's so. Na, das war fast ein bissel zu viel. Das halt ich net aus. Das halt ich net aus. Dabei hab ich heit net emal die Laune gehabt zum Aufnehmen. Ehrlich net. Na ja, gut. Man sieht es vielleicht. Da, komm, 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 Burschen. Hast, jetzt krieg ich den Scheißball, Entschuldigung den Ausdruck, den schönen Ball, das runde Leder und vergurk ihn aa noch. Ich halt's net aus, ich halt's net aus. Ich brauch eigentlich an Sieg, aber von dem sin wir mal weit weg. Ja. Jetzt sin wir gleich noch weiter weg. 13 im Spiel Minuten. Sehr gut. Sehr gut. Wo ist der nächste Ausspüler? Der nächste Weichspüler. Mein Gott, na, geht's zu wie Burschen. Da bist du mittendrin statt nur dabei. Das gibt's net, das gibt's net, das gibt's net, das gibt's net, das gibt's net. Na komm, Alter, wir sind net im Pensionistenverein. Na, Gott sei Dank hat der das jetzt net als Elfer gewertet, weil dann hätten wir jetzt nämlich a Problem gehabt. Ah! Drecksau. Entschuldigung den Ausdruck. Ich entschuldige mich. Ich entschuldige mich. Ich entschuldige mich nicht. Boah, das wird net leicht. Das wird nicht leicht. Ah Gott, das wird net einfach. Das kann ich jetzt schon versprechen. Ja. Ach du meine Güte. Wo waren denn die? Die waren ja ganz unten, ne? East Sussex, wo waren denn die? Also, Platz 4 nur. Na bitte, Gorsche. Oh Gott. Erinnern Sie sich, wie Rice neulich auf einer anderen Position gespielt hat? Wenn Spieler ein paar Partien auf einer neuen Position absolviert haben, gewöhnen sie sich dran und machen sich die Position zu eigen. Wenn Sie einen Spieler auf einer anderen Position einsetzen möchten, gewähren Sie ihm ein paar Spiele dort und schauen Sie, wie es läuft. Bekanntgabe des Nationalmannschaftskaders, ja, von dem sind wir meilenweit entfernt. Keine Spieler auserkoren. Sehr gut, das wollte ich wissen.